Willkommen bei Military Miniatures Magazin www.miniatures.de. In dieser Ausgabe befassen wir uns mit dem Altern der Fahrgestelle von Güterwagen im Maßstab 1:87 von Märklin. Die angewendete Maltechnik fällt in den Bereich der Blitzbemalung, englisch Speed Painting genannt, bei der wir mit geringem Aufwand ein möglichst überzeugendes Ergebnis erzielen wollen. So verwenden wir für die rostbraune Farbe der Fahrgestelle einen gut haftenden und deckenden, schokoladenbraunen Acryllack aus der Sprühdose, der uns das sonst übliche Grundieren erspart. Wir haben gleich ein Dutzend Fahrgestelle mit Duplicolor Decomatt Acryllack schokoladenbraun eingesprüht und dann 2 Stunden trocknen lassen. Wir beginnen mit dem Bemalen der Umstelleinrichtung der Druckluftbremsen in einem schmutzigen Weiß. Schon hier ist es sinnvoll, gleich mehrere Fahrgestelle zu bearbeiten, damit die aufgetragene Farbe bis zum nächsten Arbeitsschritt ausreichend trocknen kann. Im nächsten Schritt bemalen wir den roten Hebel der Lastabbremsung und umranden die ganze Anzeige mit einer feinen roten Linie. Schienenläufer 697 hat uns darauf aufmerksam gemacht, dass die Hebel der Bremsumstellung mit einer Stange unter dem Wagenboden starr verbunden sind. Daher zeigen die gelben und roten Hebel auf einer Wagenseite nach vorne und auf der anderen nach hinten. Gut, dass wir das geklärt haben. Vielen Dank für den Hinweis. Als nächstes bemalen wir den gelben Hebel zur Auswahl der Bremsart G oder P, abhängig davon, ob dieser Wagen in einem Güterzug oder Personenzug mitfährt. Auch hier zeigt der Hebel auf einer Wagenseite nach vorne und auf der anderen nach hinten. Zum Hervorheben der Blattfedern mischen wir aus Brillantorange und Umbra gebrannt einen auffälligen Rostton. Mit der gleichen Rostfarbe werden auch die Bremsbacken und die Pufferhälse bemalt.
Die Pufferhälse erhalten eine streifige und fleckige Rostschicht, indem wir die Rostfarbe mit einem relativ trockenen Pinsel aufbürsten. Im nächsten Arbeitsschritt erhalten die sichtbaren Teile des Fahrwerks eine Lasur von Elfenbeinschwarz und Umbra gebrannt, die stark mit Wasser verdünnt und dann mit Ochsengalle als Fließmittel behandelt wurde. Diese Lasur schattiert alle Vertiefungen im Fahrwerk, wodurch beispielsweise die einzelnen Blattfedern noch deutlicher hervortreten. Zudem werden die Übergänge zwischen den verschiedenen Rosttönen durch das Lasieren weicher. Der bewegliche Teil der Pufferhülse wird ebenfalls schwarzbraun lasiert, um das Schmiermittel darzustellen. Anschließend muss die Lasur mehrere Stunden trocknen, bevor mit dem Trockenbürsten der letzte Arbeitsschritt folgt. Für das Trockenbürsten verwenden wir wieder unseren hellen Rostton, mit dem wir ganz leicht über das Fahrwerk bürsten, um einige erhabene Stellen besonders hervorzuheben. Hier ist schön zu sehen, wie der Deckel des Rollenwälzlagers durch das Trockenbürsten immer deutlicher hervortritt. Auch auf der Oberseite der Pufferhälse werden mit dem Trockenbürsten noch einige Lichter gesetzt. Ja, und so sieht unser Güterwagen-Fahrgestell jetzt aus, nachdem wir es mit Rost und Schmutz behandelt haben. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit und vielleicht auf Wiedersehen beim nächsten Tutorial.